Das ist der wahre Grund, warum dein Hund dir seinen Bauch zeigt. Schläft dein Hund in deiner Umgebung gerne auf dem Rücken und zeigt dir damit seinen Bauch, ist das ein großes Zeichen von Vertrauen. Der Bauch ist nämlich eine der empfindlichsten Stellen seines Körpers. Gerade beim Schlafen ist dein Hund besonders schutzlos, was diese Geste zum absoluten Liebesbeweis macht. Das Bauchzeigen gehört aber auch zu den Beschwichtigungssignalen, die schon die Wölfe zum Entschärfen von Konflikten genutzt haben. Wenn er dieses Verhalten also mal in einer Situation zeigt, in der du sauer auf ihn bist, dann denke daran, wer sich in der Hundewelt vor seinem Gegenüber wehrlos auf den Rücken legt, will eigentlich nur sagen, ich habe Respekt vor dir, lass uns also bitte nicht streiten.